Wenn grüne Knospen springen, die Vögellieder singen, die Schmetterlinge flattern und Entenküken schnattern. Wenn die kalte Winterluft ganz weich wird durch den Blütenduft, wenn die Spinnen ihre Federn im Sonnenlicht aus Silber weben, dann ist der Land als Sente, Frühling da, Frühling da, wo war er nur das ganze Jahr?